Hallo und herzlich willkommen zu einer brandneuen Folge Trouble in Terrorist Town mit der Manulu. Heute mit dabei ist der Schrottheinz. Hallo, Schrottheinz. Hoi! Der Didi. Oli! Dacho. Der Soulfox. Salut! Spanky Ham. Guten Tag. Der Saramo. Hallo! Oh. Der Sasa. Hey! Und der Philippi. Hallo zusammen. Hallo. Wir spielen heute The Ship. Seit dem 9. Das heisst, wir sind drei Traitor. Das kann ein bisschen Action geben. Action. Scheiße. Anu, darf ich mal etwas fragen? Immer wenn du das machst, habe ich das Gefühl, du hast einen riesen Smile auf der Fresse. Das hat er doch immer, wenn es dort Das siehst du richtig, ja. Oh, ich muss den Sasa Leute stellen da. Also, Bist Oh, wer ist da? Wer ist da? Bist es? Didi, Didi, Der hat so Didi. ein Shotgun, extra für dich. Bill Was ist war jetzt lieb, ein Shotgun? lieb gewesen Sicher zu mir, nicht. ich habe Hat's meine gar keinen Soul Shotgun. bekommen. Hä? Guck mal, da hat auch keinen Shotgun. Wer sind die? Liebe! Da hast du hinten Ich dran habe mich gelagert. versteckt. SSG. Das ist eigentlich ein Sniper. Wieso hast du einen Sniper? Wieso hast du nicht Schrotflinte genommen? Weil die Wer hat nicht ist. Schrotflinte? Nein. Gut, Anu. hat etwas. Es schießt! Schießt. Hey, Bin ich gewesen. wer ist das? Das ist meine Didi. Deagle 2.0. Geh, Andrew ist da Eins. unten. Eins. Geh weg. Wer ist Detective Spanksy? So wie das tönt hat, Ah, Angst da unten noch ist- keinen da unten ist ein Shotgun. Pool. Ich verstecke mich auf dem WC. Ah, Hä, wo bin ich, Mann? Anscheinend nicht auf dem Didi hat mehr WC. Probleme mit der Map als mit dir. Ja, ohne Witz. Ich laufe schon wieder im Kreis, die ganze Zeit. Jetzt bin ich Ich schon habe was wieder schießen da. gehört, ich habe was schießen gehört. Da oben. Wow! Oben im oberen Stock, ich weiss nicht, wer es ist. Hast du gerade geschossen, Sarumu? Nein, ich habe einen Shotgun. Der ist unten. Ich glaube sogar. Bitte lass mich in Ruhe, Sarumu. Ich mach das. Oh, chill mal, Mann. Sarah muss da passen. Warte, die holen Sarah schnell muss eine Windel. Hey, da will Ich habe dir schon zu Wow. viel mal Wer vertraut. ist das, Didi? Geh weg. Geh, wie ist hey, das ich stecke fest. Ich bin zuerst dran. Ich hab dir vertraut. Und Ich du hab dir schiessest mich vertraut. hinterlistig. Sarah, Spanky! Sarah, Spanky! Ist bei mir. Ist Hey, es wo so? sind ihr alle? Wer hast du jetzt eigentlich alles umgelaufen? Hey, yo! Da hier, schau. Warte, komm, sitz. Komm. Ah, Candlelight. Philippi ist auch noch da. Achtung, Ja, Achtung, ich bin Philippi. nicht. Ich habe nichts Komm. gemacht. Bin ich schon Danke. wieder da, ey? Mir kann man vertrauen. Spanky, Ja. komm zu mir. Ja, bin da. Komm jetzt, Candlelight Dinner. Ui, Bader. Wirklich? So. Ah, Herr ah, Ober, ich krieg Damage! Ich hätte gerne bitte das teuerste. Ah, ich bin angeschossen vom Sniper, der Schrotti ist die kleine Ratte! Der Schrotti! Was schreien? Henne! Also, Henne! Sicher wo ist der nicht. Henne? Didi hat auf Didi, mich lebst du noch? geschossen. Didi. Okay. Didi lebt nicht. Wer ist Also, das? der Henne ist es. Was, der Kann Henne? nicht durch. Ja, ist gut. Ich Ja, bin der ich gehe. hat schon Ich wollen geb's rufen, zu. der Lift, aber ist nicht gekommen, Mann. Ja, so ein Scheiß. Ja, Oh, Oh ja, komm, gehen wir mal aufs Frauen-WC, mal schauen, was die alles drin haben. Ich bin in der Sauna am Chillen. Ein bisschen. Ey, die haben ein verdammt schönes WC. Ah, Gell, noch mit Sofa und alles Ja, drin. Ein riesen Flatscreen. Ja, Fernsehen, Ja. alles. Okay. Wie zum Henken bin ich jetzt auf die Krankenstation. Ah, runtergekommen. komm weg. Anu! Und vorig hast du eine grosse Klappe gehabt. Hey, musst die richtige Tür nehmen. Schau da, schau da. Wir sind frei. Wir sind frei. Freiheit! Nein. Ich bin So jemand eine Detective. freche Schnorren willst du? Ich bin Detective. Ja, aber das Darfst du mich hindert noch mich jetzt verschiessen, an wenn du was? Zweiter bist? Ja. Ich kann dich verschiessen, wenn ich will. Wieso läuft uns der Philipp eigentlich die ganze Dinge nachher? Jo. Ja, So. aber ich hätte im Fall schon mehrmals die Chance gehabt, dich abzuschiessen. Und das Ja. ich habe es immer noch nicht gemacht. Nein, ich glaube es nicht. Ich Ich kann euch immer melden. Weißt du das? Ah, Ja, jetzt könnte ich das Bändchen. Wer ist das? Henne! Henne, der Schrottheinz war es, oder? Oder ist Ja, schon noch blöd, hä? Ja, ziemlich. Ja. Oh, der Anu ist tot. Oh, Kann man das spielen? blöd. Nein. Ja. Hey, wo sind all Ja, die oh, ich muss Leute, schnell Leute machen. So. Hey! Ist der Schrotti wirklich? Ja, Hey, sicher das ist Arme es könnte Schrotti. Wieso ich? Ich hätte euch Ja, auch okay, schon nein, können stimmt. verschiessen. Stimmt, nein, ist nicht. Heiter. Hätte können sein. Gut, ich habe jetzt auch noch keine Hey, wo Munition. sind ihr eigentlich überall? Ich bin Weißt du, theoretisch suchen. Weißt du, theoretisch könnten die beide. Vielleicht könnten die beide Trader sein, Mann. Was? Wow! Ah, Wer hat uns geschossen? das ist jetzt Was das ist gewesen. Spanky am Lachen noch. Irgendeine Granate, nein, das ist eine Granate explodiert. Und wieso ist das lustig? Ah! Hast du Philippi! gewusst? Okay, der Philippi. Sarah, Saramu? Ja! Ja, Mann! Scheisse. Ace! Hey, Was ist das gewesen? Hey, Schrotti, wie hast du mich so schnell gefunden in Schau dieser da. huren Dusche? Ich weiss nicht, ich habe mir ganz am Anfang ein Radar Oh, was, hallo, sind das sogar vier Traitor? Nein, Nein, drei. drei Traitor gesehen und Drei. alle haben überlebt. Leben alle. Familie Gerber hat gewonnen. Familie Gerber! Oh Mann. Sarah Weil ich frage darum, es leben um noch vier Leute und Traitor haben gewonnen. Nein, Es leben noch drei. Hey, Sarah Was ist, Mu, da. was ist der Didi? Ah, der Didi ist. Aha, der Didi ist ein Ist Gegenstand. gestorben. Ah, ist ein Schwimmring. Ich schnell gefunden in meiner Dusche. Hey, ich weiss nicht, ich habe glaube drei abgeknallt. Oder vier. Der Anu, der Didi. Ja, wir. Didi, ey, das ist so geil gewesen. Mehr der Sauna stören, das ist fies. Ja, der Didi hat mich nicht gesehen, ist im Pool runter und dort ist ein Traitor-Fall, dass man elektrifizieren kann. Und der Didi plötzlich, wow. Das ist so geil. Ich hab zuerst gemeint, das ist wegen dem scheiß Ring, der drauf kommt, dass man den Damage gemacht hat. Anu, mich hat er in der Dusche innen verschossen. Ja. Bro. Ja, das So, versteck so. Wir im Chillen Ja, da wir und haben nicht der müssen Henne. zusammenreissen, Nee. dass ich nicht Wir gerade im rauslache, Chillen als ich gesehen habe, dass dann schon der Schrotti mit mir Traitor sind. Ja, Jetzt ja. bin ich schon wieder Ey. der Weißt du Mann, das? schiss mich aber an. Spanky. Ja, wir müssen zusammenreißen. Ja, so, okay. Dream Team is on. Oh, wow, ich was wollte ist schon mal das? sagen, jetzt könnt ihr mich nicht verschiessen. Hä? Ja. Ein Hank ist Igel! Detective. Oh Gott! Schnabelhure. Oh nein, der Didi schießt. Es schiesst! Die Ding. Hä? Was ist? Was hat er Der geschossen? Didi schießt. Hat er geschossen? Ich hab geschossen. Ah. Oh, Ich glaube, der Samu hat den Didi verschossen. Ich habe Rotti, ja noch nicht Was? am Anfang gesehen. hast du jetzt gerade im Traitor-Shop gesehen? Nein! Was nicht? Nein! Mhm. Ja, ich bin Was auch Detective schon wieder. Ja, schön. Ah, ja. Wow! Ohne Witz, ich komme bei dieser Map immer noch nicht klar. Hey, Ich laufe die ganze Zeit im Kreis. Ich sehe nicht, was der Schrotti für eine Waffe in der Hand hat. An eine AR ja. irgendwie. Ah, Ah, ja. jetzt, warte, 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 zeig mal. Ich hab geschossen, etwas Was Eigene sagen? Autowaffe. Was ist es? Ja, AR-15. Also. Hast du da in der Hand? Da Didi? R15 ist eine Traitor-Waffe. Ja, so nicht Hey. sein. Bin ich schon wieder da, Mann? Shit, ich bin eingeklemmt. Hilfe! Weißt du, die du Map bist an sich Detective, macht ja, uns fertig, nicht Traitor. Hilfe! Ich brauche Hilfe, hallo! Ja, wenn man Wo sagt, bist ich du? da Wo irgendwie bist du? weg Ah nein. Philippi! Wo bist du, Ja, Sarah? Ich erlöse dich. Hä? Was hast du Nein. gemacht? Was hast du gemacht? Nase putzt. Ich laufe dir jetzt einfach nach, das ist der Plan von dieser Map. Nein. Ja, ich weiß genau. Warte mal. Hey! Wow! Sasso! Ich habe ihn verschossen. Da confirmen! Ja. Gut gemacht. Jawohl! Hey! Phil! Hey! Ancho? Philipp, auch. Philipp, Was du? Philipp ist. Ich? Ein Hund und ein Gipfeli. Gang doch selber weg! Das schmeiss! Philipp ist! Ich muss Wissen wir schon sagen. lange. Wo ist er? Wo ist er? Bei Wo ist mir. er? Ja, bei mir. Ah, was heisst das? Ich weiß doch selber nicht, wo ich bin! Ja, du es mal beschreiben, Bursch. Anu? Fox ist bei mir. Ich bin hinter euch. Anu, ich muss nicht durch, wo du bist. Ich Tut bin mir hinter leid, euch. ich habe keinen Ich bin anderen Weg mehr. gelandet. Anu ist bei mir. Was hast du in den Finger? Sniper. Gut, dann ist es mir eigentlich noch gleich. Nicht vergessen. Geht echt weiter. Hey Anschu, ich habe die Krankenstation gefunden. Schön. Bin ich vorher auch schon gewesen. Haben wir einen Sag Detective? Spanky? Spanky? Was Danke, laufst du mir Schmalze. die ganze Zeit nachher? Ja, Ist- schauen, wenn das Spanky lebt er noch? verschiessen. Ach, Gott verdammt. Philipp? Gang weg, Saramu. Wieso? Ich zähle auf drei. Was machst du hier im schwulen Laden? Ja, aber du hast BH, sonst liebst ich glaube so schwul Bessere ist das Frage, nicht. was machst du im schwulen Laden, wenn du weißt, dass er im schwulen Laden ist und vor allem sagst du im schwulen Laden? Das ist ein Warte, Dessous-Laden. warte. Bitteschön. Ja. Ich glaube, ich gehe mich einfach wieder verstecken, das ist gesünder für mich. Hey Philippi, lebst du noch? Der lebt noch. Und ist Traitor. Ja, dass es Traitor ist, weiss ich. Aber er sollte los sein, ausser er hat etwas gefunden zum Heilen. Hey Schrotti, musst mal schauen, im WC Der ist hängen. tot. In der Ich hab das Spanky Kloschüssel sind gefunden. Schiss. Er hat aber zu viel Hilfstation liegen lassen. Jetzt bin ich schon wieder tot gelandet, Gott verdammt. Ah. Hase, geh beide zusammen, auf frischer Tab verwünscht. Weiter geht es, jetzt kein Minuspunkt. Ich habe nicht geschossen. Nein! Ich habe Hey, nicht ich schwör, geschossen. die Runde ist fertig, ich gebe Anu einen Headshot und ich krieg noch Minuspunkte. Hä, aber Sasso, Wer ist dann, das gewesen? dann habe ich irgendwie die Maus auf dem Der Falschen Sasso, gehabt. Ich habe Danu ganz und, klar Philippi. gesehen, Ich Sasso. habe nicht geschossen, ich habe darauf gewartet Ich habe meinen schiessen. Traitor schon verwünschen lassen, Mann. Ich habe darauf gewartet, ihm in den Kopf zu schießen, aber nein! Plötzlich legt er los und plötzlich wird auf mich geschossen. So, hä? Nichts gemacht. Ah, frischer Tater da. Nein. Ja, Dann ja, hab ich das ja- Soulfox. Dann habe ich das ja Soulfox. gut gemacht, der Ja. schon hinten nachher Der Rott ist da, damit jetzt sie kannst du niemand dich wieder kann verschiessen. verstecken. Fertig. Ah. Didi. Idee. Dede! Ich könnte die Scheiße AG haben, ich will die nicht. Anus, der doch. Ich habe einen Eagle. Ja, nimm mal Waffe. Gib dir her. Also, bist du. Ja Gott, Also. das ist ein Schrotflint, das ist nicht Aber so- schau dann nicht, dass wir beide Traitor sind, gell? Einfach den Finger Nicht wieder festgehalten. Spanky im Best-of. Okay, gut. Weiß nicht, weiß nicht, weiß nicht, weiß nicht, weiß nicht. Wow, schon wow, weg, Didi ist recht verdächtig da gestanden. Der Didi macht auch kein Training. Ich hätte nur falls ihr da eures. Okay, das ist nicht. Was ist Was das? ist jetzt das für ein Gestöhne? Ja, gewesen? Anus, Wer ist da, wer ist da? Spaggy, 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 Spaggy. Spaggy, wo? Möchte ich jetzt nicht zu Ende Wer machen? ist da, wer ist da? Was Der ist los Da da? ist Rot 1. Didi, Didi, ah! Didi. Hey, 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 wer ist da? Hey, hey, hey. Hey, so, so. Ah ja, wir haben es bin ich nicht auch schon offen. Hey, wer ist da? Sarah, Also. Ich habe Angst. Ich habe Da bin ich Angst. glaub so nie Sind ihr gewesen. eigentlich alle? Doch, da bin ich auch schon mal gewesen. Ja, keine Ahnung. Ich Bin suche wieder am gleichen Ort wie Pumpgun. vorher. Gegangen weg. Ich suche eine Pumpgun. Ein Pumpgun. Jetzt bin ich schon. Du bist auch ein bisschen ein Pumpgun. Ja. Ich suche ein Pumpgun, Upgrade ja. für meine Pumpgun. Ich komme Ja, immer wieder ich hab sogar beschissenen einen Doppel-Pumpgun. Jetzt bin ich wieder bei den Kleiderläden. Leute, so, in Oh, der Flora. Kleiderläden, ich hab noch kein einziges Treppen Kleiderladen runter, Treppen runter. Wow, es ist Okay, geschossen worden. Ja, ich bin wieder unter die Was, Tastatur wer, wo? gekommen. Ah, Ja, ich Ja. Gegangen weg, Das ist Fox. gut, die Ausrede, die muss Knall man dir das merken. Bein. Ich komme echt die ganze Zeit unter die Böse Tastatur. Kamera, böse Ah, Kamera, nein. böse Keine Kamera. Angst, will nicht. Ja, Was ist komm. Hey! Hey, hey, wer schießt da? Rotti? Nein! nein. Ich bin nicht Aber bei drei Traitor ist dann Wiederbeleben verboten, hey. Muss ich es noch einmal erwähnt haben. Didi? Didi. Was ist? Didi. Er hat einen Igel. Das macht mich nur verdächtig. Das macht nur verdächtig. Hat jetzt irgendjemand mal eine Pumpgun Ja. gefunden? Gell, die Nein, Türen ich hab gehen nicht. mal in eine getönt. I want to break. Ah, Becky! Wer ist das? Ah, der Hallo. Henne. Henne ist gut. Anschu. Oh, Hey. Ja, gut, da schon. Oh, Wer ist da? Sasa. Hallo, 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 hallo. Shit, das läuft bei euch. Hey. Wow, wer ist das? Sarah, bei mir. Der Digi! Gang weg. Wer ist da? Gang weg. Sasa. Ein Schritt näher und ich schiesse. Ich bin am Mikrofon, ich bin am Singen. Ah. Blue Christmas. Der Didi! Wo? Der Soul. Sasa, Sasa. Schießt der Nein, das ist Sackgasse, okay. Warte, darf ich durch? Danke. Oh. Immer bei sie. Philippi, was, Hey. Was hast du da dabei? Becky. Einmal ganz schnell müssen wir eine anzünden. Ich kann da nie mehr her, das ist Sackgasse. Philippi. Was? Lauf raus nach links. Darum und Philippi neben mir, Achtung! Also, noch komm raus und gang links. Geh weg, Philippi. Ja, der gang, warte, ja. Da hier ist schon Sackgasse, Becky. Entweder gehst du heute dort rein, dass ich neben durch kann, Oh, oder... nein, ich bin da mit Abfahren. Was ist das? Gang weg. Der will Oh, raus. Gang weg. Ich will raus. Also, Nein! Lemon. Ich knall dir in die Nüsse. Nein, Raus. Gang da ins Aquarium. Am Schluss sind wir alle drei in und Gami, Gami. Bin los. Das wäre so typisch. Ja. Dann laufen wir nicht nachher. Ich mach doch nichts. Solange du nichts machst, Gang mach ich weg, weiter du. Gang weg. Ey, Du räudiger Hund. Immer noch. Ist jemand schon tot? Du Freche. Wir laufen nicht der Sasa nachher. Banky? Er lebt dann. Ja, weißt du das? Der Didi. ja, ich bin immer noch da, ja. Nein, Ich habe nein, das Gefühl, nein. es ist Tandschuh, weil Tandschuh ist es immer. Nein. Ah. Ah, ja, das schon, ja. Da schon. Es schießt auf mich! Was, wer schießt? Wo, Ich habe ihn wo, nicht gesehen, ich wo, habe ihn nicht gesehen. Ah, Was? Da Wer? ist jemand, Anschu. Hä, Fox, Ich bin bist du unten. gerade bei mir gewesen? Ja, ich bin gerade bei dir gewesen. Das ist Saramo ist das Saramo ist! Daramu! holy shit. Hanne, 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 Hanne! Wo ist es, wo ist es, wo ist es, wo ist es, wo ist es? Hanna, Hanna, Hanna. Ja, noch 5 Leben wegen dem Mut. Ja. Hey! Hey! Schrotti, Hey! Schrotti! Heal Package, Anschu, Heal wir Package! sind am Aufnehmen. Es wird geschossen, es wird geschossen. Ja, ich schiesse frisch ab. Ich hab keinen Punkt. Ey, ist jetzt vorig nicht? Wer ist jetzt das? Aha. Du schießt Ja, Achtung, das ist ein Frosch! Ah! Oh. Nein! Nein, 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 nein! Wer lebt noch was? Ich bin noch da. Spanky. Nein. Entschuldigung, Oh mein Saramu. Ah. Wow. Ich bin jetzt gerade verdammt erschrocken. Oh mein Gott. Nice, Mann, nice! Leute, wenn nicht Nice. viele Leute Antwort geben, Tab drücken, dann seht ihr, wie viele noch leben. Ausser sie Ja, sind nur nicht jetzt confirmed confirmed. worden. Nicht confirmed, sie Ey, siehst bin du ich nicht. so scheiß Frosch umgebracht, oder was? Von was bist denn du erschrocken, Anschu? Nein, es war eine geile Runde Ja, gewesen. ich säckle rauf und plötzlich heisst es, oh Sarmu, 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 ich kehre mich Du bist um, mir das die ist der ganze Zeit nachgelaufen. Nachher bin ich wieder raus, habe mich um die Ecke versteckt, hab geschaut, was du machst. Dann läuft er vorbei, wirft eine Frostgranate rein. Und sagt, gut, Danke. weiter. Hä? Wir hätten da nur sollten verschießen. Ja. Ich hab nichts gemacht. Er Ich ist hab ein nichts gemacht. richtiger Taliban, man. Schön Dschihad rein. Jurkan Einfach Salah Aber Akbar ich bin der nicht gekommen, Mann. Ich bin der nicht gekommen, verdammt. Ja. Aber ja, schon zwei, drei mitgenommen. Wer habe ich alles Drei mitgenommen? Mich hast du Mich hast du mitgenommen. Drei habe ich mitgenommen. Ich habe noch Nice. 16 live gehabt. Banky, stand off. Nein. Da ich hab weg, keine Waffe. da. Um. Ja, jetzt knallen wir. Oh. Ich bin's nicht. Wieso finde ich keine Detektiv, mehr? Traitor. Wieso gibt's keine Pumpgun? Wieso? Ich Ich habe habe eine. einen Pump. Ich habe Oh, da ist jemand tot, da ist jemand tot, da ist jemand tot. Was, wo? Was schon? Ja. Ernsthaft? Ich bin's Der nicht. Fox. Der Für einen Fox. Sniper. Was? Ernsthaft? Wow, holy shit. Ja, gewesen. Ja, ist das super. Didi? Und ich habe einen Sniper. Didi Ah, hat true. einen Sniper. Ja, das ist der Didi. 100%. Nein! Nein! Oh, geschossen, oh, geschossen. Komm, leck mir doch an. Nein, ich hab's nicht Scheisse. gehört. Ich hab die Anschu Anschu. verschossen. Warum hast du sie verschossen? Weil sie schießt. Ja, stimmt. Ja gut, dann. Was ist das? Ah, Nulu. Hast du das gesehen vorher? Oh, weißt du? Oh! Dick. Hoi. Hoi, Ich werde beschossen! Wenn? Ja, weil du Traitor bist wahrscheinlich. Wer ist das gewesen? Hä? Weil ich- Wow! Saso! Ah! Hä? Ja, der Saso umgelassen, Saso ist es gewesen. Hallo? Moment, Moment, ich kann gerade bestätigen, er hat Ja. Traitor-Waffe. Tat. Okay, Anu ist confirmed. Ich Henne, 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 Henne! Nein. Ich höre euch ob mir, aber wo? Wo, Wo ist Mann? er? Ich komm Ich höre euch unter Weiss mir. nicht. La, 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 la. Ah, das ist Saramo! Schon wieder! Hey! Sicher nicht. Ich bin's gar nicht. Ich glaube, es ist der Saramu! Saramu, Hm. ist es da? Was? Ist Bei es Saramo da? ist es, ja? Ja. Nein. Oh. Doch. Wieso? Der Anlu hat doch vorher die ganze Zeit Schrotti geschrauen. Nein, Saramo habe ich da irgendwo. Nein, Seitdem Saramo! gehört. Was, Schrotti? Ich weiß gar nicht, was du hast. Saramo. Ja. Ich schieße Ja. auf beide ab. Hey, Saramo ist es. Ganz Hä, klar. Saramu? Nein. Ja, hat auf mich geschossen. Ja. Hey, du Bro! Ich hab einen Molly angegriffen, glaubst du nicht? ey. Es sind beide, Mann! Es sind beide! Blöder Vogel! Knall die ab! Herrlich, das ist schlecht. herrlich. Ey, wen habe ich am Anfang abgeknallt? Der Soulfox. Ja, Ja. Das war so gemein. Er schaut mich an. Traitor, okay, avisieren, boom. Das ist so, der Philippi, der Arm hat müssen brennen. Ja, ohne Witz. Der ist vorhin auch angezündet. Nein! Nein, komm da nicht. Jeder verfickte Mal schleicht sich der Saramo von hinten an. Das stimmt gar nicht. So eine Ich hab die gerade Sau. mal einmal umgebracht. So, Ey, aber Weißt du, in aber den anderen Spanky. Runden hast du mich Spanky. verarscht. Und Hä? Wenn du nicht Auseinandergenommen. weitergeredet, ich habe dich abgeknallt. Ey, Wenn du nicht weitergeredet hättest, hätte Spanky, sicher stand irgendetwas geschmeckt. Stand-up, okay. mir ist Banky gesagt. Ich habe nicht gelesen, sehr aufgelesen. Wie ist denn das passiert? Ja. Praise Lord Gaben, oder? Und wieso genau ist eigentlich dann schon vorher verschossen worden? Ja, ich Weil weiß es nicht. Spanky Ich weiß es einfach nicht. Oh, Entschuldigung! Ja. So, ohne Grund. Gut, Spanky, lauf mal ein bisschen um. Wohin? Da weiss ich auch noch nicht. Nicht da durch die Scheibe, weil der Pool unten kannst du elektrifizieren. Achtung! Ach so. Ja! Und wo? So, Didi so. schaut mich böse an. Oh, Oh. Didi hat geschossen. Nein, das ist so. Das hat Aber die der Scheiben Hat der aufgeschossen. Saso auch nicht Igel? Ja, und er hat Okay, so Fox ist tot. Das so ist es. Was? Ja, oder, nein, Didi! Didi! Nein, Didi nein. hat den Igel! Saso Ich hab hat keinen Igel. Didi. Du hast den Ja, Igel! sicher Nein. hast du Das ist einen. der Didi! Ich hab keine! Mal, Didi ich hat hab dir vorhin vorhin gesagt, ich gesagt! habe random einen Tiegel aufgenommen. Ja, Genau. Was passiert? Genau! Und er hat's noch Genau. ja. Vorher bin ich's auch gewesen. Jemand hat einen Sniper Saramo. gekillt, ja, der Didi ist. Ja! Tu mir nicht weh, ich hab nur Es so ist eine im Fall hässliche. immer der Didi, hä? Ja, ich verstecke Ja, mich wieso selber. immer der Ich Didi? bin Schau, alle am Arsch. Freundschaftszeichen. Nein, da geht's gar nicht nachher. Da Freundschaftszeichen. geht's gar nicht. Ah, cool. Du bist die rechts, Ja, ich bin hey. der links. Also der Didi knall jetzt aber Du ab. bist meine kleine Bitch, ist gut. Ja. Wow! Läuft da wieder. Also, wie machen Wer ist wir da? das? Anu und der Sarah bei mir. Hey, Spanky! Wie machen wir das Was? jetzt? Philipp, Tun ich wir bin das hinter also euch. unter Hi. die Ah, Was? Didi, Schreck Didi mich wär nicht so, hier, Mann. Didi wär Ich bin hier. hinter euch gewesen, gell? Ja, Didi! Da schießt. Ich nicht, ich hab nicht geschossen. Geht doch alle weg von mir, ich hab gar Hat der nichts Saso gemacht. immer noch... Ist der Didi gewesen? Nein, Sarah, geh du Ich da voraus. Ich vertraue dir nicht. Was, du vertraust mir nicht? Ja, wer Hoi, hat uns Sasso. vorhin von hinten abgeknallt? Hä? Was? Nie? Ja, nicht Ja, ich. Nein. Wieso dir vertrauen, oder was? Du würdest genau das Gleiche mit mir auch machen, geh Ja, ja. eben. Ja, das ist auf sich allein gestellt. So, tschüss. Was, Spanky? Oh, er schießt, der Filippi! Nein, ich hab Philipp, nicht die wie, geschossen, okay. extra Ich kann richtig geschossen. gehen. Ja. Fox? Sehr Sarah, lebst du noch? Ja. Gibt's noch irgendwo etwas? Ja, ich hab nicht einmal Ja, was, jetzt hat er angehittet. auf dich geschossen? Oh, du Ich bist hab da. geschossen, aber nicht auf ihn. Anschu. Du hast nur nicht getroffen. Hä? Gib's doch Uzi? zu. Ja, Uzi. wenn ich Wer hat den angefangen Uzi? hätte, dann hätte ich weitergemacht. Also. Ja, hast du nicht können, ich bin ja hinter der Wand gewesen. Ja, stimmt auch. Das ist richtig, ja. Aber er hat Ich doch bin vorher ein verwirrt von dieser TMP Map. gehört. Ja, sag nicht. Ja, die Ja, Map ist geil irgendwie. Nein, Bis ich jetzt komm weder eine nicht. Leiche Ah. gefunden, Ja. noch sonst etwas. Ja, ausser mich. Hey! Ja, aber die werden eh über Bord geworfen, die Leichen. Ja. Hm. Hm. Ja. Ja, Aber es ist schon längst noch Ah, ein ja, Schutz am Boden. einfach nochmal zum Sagen, Hey! ab drei Du hast Treten keinen Toten gefunden. wird nicht mehr Keinen wieder Toten belebt, gefunden. hä? Ja. Habt ihr gehört? Ja. Ja. Ja, Okay, ja, Amulu ist so. tot. Innocent, hä? Hey, Gar wer nicht. ist das? Philippi? Hä, wo bist du? Warte jetzt Geh. noch. Aha. Ist nicht der Didi beim Manulu gewesen? Nein, bin ich nicht! Ja. Bin ich! Ah, Ich habe einen Shotgun! Ah, gut. Entweder er oder der Philipp. Das ist ein Ding, Nein, ich hab nichts Primary. gemacht, ich hab nichts Geh geschossen. weg, Philippi. Ja, ah, ich bin nicht allein. Schau, Ohne ach, Witz. Ich knall dich ab, wenn du Anschu, näher kommst. Soulfox Ja, stirbt, ich Didi kann ist gewesen. Anulu stirbt, Didi Du ist hast einen gewesen. Anschu ist es! Oh, ich kann Schuss. Ich hasse, ich hasse. Aha, auf einmal ist es Ist nicht mehr oben, Didi. ist oben, oder was? Ist So. es Das oben? ist Ah, der bestätigt, Didi ist Anschu es. ist gesehen. Achtung, Schrott, ich behindere dir, aber nicht schiessen. Ich schiesse Aber nochmal Saramu, nicht. der Didi ist? Ja, Sarah, wo? du bist immer noch nicht confirmed. Aber du bist es. Ja, ich weiß. Du auch nicht? Ah doch, du bist. Mal. Ich glaube, du und der Didi. Aber der Rest ist nicht. Saramu ist noch. Hey, Saramu Philippi. und Ich bin Philippi. immer noch da, ich bin auch noch da. Machen sie untereinander aus. Ab. Nein, warte. Zu Was, wieso? Es leben ja noch viel mehr. Hä? Nein. Und vor allem, Klar. ich habe ja die Anschu verschossen. Ja, ist mir Confirmed. gleich. Mach es jetzt. What Was? the fuck? Mach es Schiess mir den miteinander. Detektiv. Ey, ich schiesse nicht. Ich auch nicht. Oh, Hey, hinter mir! Didi. Nein, nein, ich bin Didi. nicht. Spanky, Spanky! Okay, Spanky. Philippi? Stimmt nicht, ich hey. Hast Weißt du du? geschossen, Mann? Schotti. Ja. Ich schwör. Ich schwör bei meiner Mutter, hey. Oh! Hey, hey, schon mal ein. Gegangen. Da sind die ganzen Leichen, aber kein Spanky. Mein Herz. Ah! Bip, bip. Hä? Bip, bip. Bip, bip. Wer ist das, Spanky? Hey, Spanky! Hannen. Traitor Spanky, das heißt Solo oder Didi ist es. Yes, Mann! Nice. Das so bestätigt, Blech und ich bin der Letzte, der tot ist. Er der Erste, der tot war. Ich sag noch Didi, Spanky, Didi, Spanky. Der Anschu sagt, Anschu, Anschu, Anschu. Ja, dann schon. Ach so, das war's schon wieder mit der Folge Trouble in Terrorist Town. Wenn es euch Die Map gefallen hat, will lasst ich doch nie einen mehr Daumen hoch da und spielen. schafft das Ich nächste Mal will wieder ein. Didi spielt die Map nie mehr. Und ciao, ciao, bis zum nächsten Mal. Ciao zusammen! Daumen hoch, nicht vergessen!